Darf ich es eigentlich erschießen dann? Kann schon fast seine Borsten sehen. Oh, oh, oh. Na komm, dreh dich wieder. Hier, da liegt. Oh, Achtung, Achtung, schaut. Schaut zu mir, ne? Ja, ja, zu dir, Schatz. Es ist argwöhnisch. Oh, es kommt in unsere Richtung, verdammt. Kommt direkt auf uns zu. Hast gesehen, sein Schwanz baumelt. Flankiert. Es ist noch glücklich. Es ist noch ahnungslos. Flankiert. Ja. Seh dich schon. Mit der Axt erschlagen? Nein, Das über die Axt rein. Nicht bewegen. nicht bewegen, ja. Aufkeucht. Ja, jetzt geht's weter. Muss noch mehr flankieren. Ja, ich bin schon ganz nah dran. Ich kann schon das Glänzen in seinen Augen fast sehen. Nein, nein, es hat uns gesehen, wir müssen sie schießen. Es läuft weg. Jawohl. Weidmanns Heil. Oh, was eine Sau. Es ist wunderschön. So, wer hat jetzt ein Messer dabei? Ja, ich. Ich habe auch ein Messer dabei. Vielleicht wenn wir gleichzeitig, Ja, wenn wir das Anfängt? gleichzeitig machen, ja, kann man. ja, alle gleichzeitig. Hast du auch einen? Warte mal, halt. Skin and Quarters the Wild Boy, ja, ich kann machen. Ja, warte. Ja, ich kann auch. Okay? 3, 2, 1, go. Das war ey. Das ist Spannend. wunderschön. Wir sollten uns an einen Pop mit Deck. Ne, in der Burg machen wir das. Ja, Devil's Castle, oder? Richtig. Ja, das ist viel zu weit. Nö. Es gibt hier doch, es gibt hier in der Hier ist Nähe, eine gibt's Burg. auch eine Burg, oder? Ja, da. Ja, andere Seite. Das ist echt toll. Ihren Fahrschein bitte. Moment. Habe ich einen Fahrschein? Hm. Ich glaube, ich spring gleich runter. Hier? Mein Fahrschein. Das ist dafür ein Stück Feld. Oh, dann hat mich der Automat beschissen. Ich komm hier nicht durch. Sollten Sie kein Ticket vorweisen können, sehe ich mich gezwungen, Sie unter Arrest zu stellen. Kisik hat schon wieder seinen Namen auf dem Server geändert, oder? Ach Gott, ist das schlimm, ey. Oh! Was? Wie seid denn ihr da reingekommen in die Scheiße da? Ja, über die Holztreppe. Ja, und dann? Ach, okay. Ja, übersteigen hat bei mir nicht funktioniert die ganze Zeit. Hä? Übersteigen? Man muss überhaupt nichts Wir übersteigen. mussten nichts übersteigen. Ja, Nein. Sonst komme ich nicht rein. Also ich konnte nicht so einfach reinlaufen. Das ging nicht bei mir. Jetzt komm, mach's Feuer an. Okay. Du hast zum Mampfen. Bin hungrig. Ja, ist ja gut. Da müsste alles drin sein. Jo. Jetzt jetzt hat Ignite. Ah. Wow. Das ist schön. Warte mal, ich will nicht auf dem kalten Boden sitzen. Jetzt müssen wir es erst ein bisschen zünden lassen. Warm werden lassen, bevor ich das Fleisch drauf tue. Ich würde sagen, wir bräuchten ein bisschen Musik vielleicht, ne? Lagerfeuermusik? Das muss ich nachher selber reinschneiden. Oder ich das eh tun werde, also ist egal. Schauen wir mal. Meine Gitarre rausholen. Hm. Wie heißt du denn eigentlich schon wieder auf dem Server? Ich muss dich mal muten. Obwohl, wenn ich ihn gemute, höre ich dich nicht mehr. Ich kann es ausstellen. Run from zombies by the sea, they're dying to eat our brain.
So. Ich glaube, ich höre mich in-game nicht mehr, ne? Ja. Who's gonna play Daisy with me? Let's team up and you will see who's dying. Who's in some pain? Feeling murderous, ingenerous. Will you run with me from the zombies? Damn this game, I got so